Der Pier 94 in Manhattan ist zur diesjährigen New Yorker Fashion Week Schauplatz der aktuellen Frühjahr-Sommer-Kollektionspräsentation 2014 des amerikanischen Kultmodelabels Tommy Hilfiger. Um seine neuesten Kreationen vorzustellen, verlegt der Designer kurzerhand die kalifornische Westküste an den Big Apple. Auf Holzstegen geht es für die Outfits, die den entspannten West Coast Surfer Lifestyle widerspiegeln, durch eine Strandlandschaft aus dünenartigen Sandbergen. Auf die Großstadt übersetzt heißt dieses bei Tommy Hilfiger: Kastenjacken, Minikleider und Tops aus Kunstleder in Neoprenoptik und buntem Colorblocking. Tolle Details sind die im Original von Neoprenanzügen stammenden Reißverschlüsse in Kontrastfarben und viele dekorative Nähte. Nicht jedermanns Geschmack, aber durchaus originell. Am Reißverschluss offen getragene Röcke, Skinny Pants und Surfshorts, die an einen gerade geöffneten Neoprenanzug erinnern. Ein absolutes Must-Have im nächsten Sommer sind die bunten Badeanzüge mit lässigen Cutouts an den Hüften und einem praktischen mittigen Reißverschluss. Ganz wichtig für einen entspannten Tag im kalifornischen Surferparadies ist natürlich bequemes, aber gleichzeitig modisches Schuhwerk. Das für den von Tommy Hilfiger persönlich entwickelten sportiv-lässigen College-Style bekannte Modehaus setzt seinen Stil perfekt in der Beach-Kollektion um. Natürlich immer dabei die Polo-Krägen des berühmten Preppy Chicks, der ebenfalls Markenzeichen des 1985 gegründeten Labels ist. Der King of Casual startete seine Karriere in der Modebranche bereits mit jungen 17 Jahren und gründete sein Label Tommy Hilfiger mit dem Ziel, einer Fangemeinde aus jungen Studenten außerhalb seiner Heimat New York den Großstadtlook näher zu bringen. Mit Erfolg. Das rot-weiß-blaue Logo zählt heute zu den weltweit bekanntesten Lifestyle-Marken.